Ja. Also Rückführung gibt keine Garantie. Unsere psychische Feld ist so groß, dass nur in Rückführung geht nichts. Manchmal der Psychologe möchte die History möchte wissen, was vom gekommen, sicher warum diese Krankheit gekommen oder vom meisten kommt von einem geistigen Schock, was Geist nicht akzeptieren und so mag's. Und von diesem Grund macht die Rückführung und generell die Patienten in Unterbewusstsein generell, man sollte nichts machen. So, das ist ein Hypnotismus, ein Prozess, hypnotisiert und dann fragen. Generell gut, okay, für Heilung, man kann machen, das ist ein Mann leiden und so ein bisschen man hypnotisiert und man funktioniert, das ist okay. Aber meistens das funktioniert nicht. Das ist so schwierig und sowieso auch diese Medikamente auch gar nicht Hilfe. Das ist nur zudecken, schlafen lassen, fertig. Der Psychologe möchte nicht mehr arbeiten, selber kaputt geht. So eine Zeit, ich habe 29 Psychologen, meine Studenten. Und 5, 6, fast jede Nacht rufen zu mir und weint. Total fertig, kann nichts mehr, gar nichts mehr. Aber eine sehr bekannte Psychologe, sehr großer Erfolg vom Niederland, Holland. Und sie, total fertig, was mache ich dir? Und das ist die zwei Wege. So muss akzeptieren und mehr meditieren und wir können mehr in Gottes Hand geben, nicht in selbe Heilung so probieren oder aufhören. Zwei Wege sind da. Das ist sowieso, Menschen leiden, ein eigenes Karma ist da. Aber trotzdem, wann man kann heilen oder Hilfe, das ist okay. Aber eine Sache, die wann heilen und in menschliche Bewusstsein heilen, dann ein Teil von diesem Karma auch dieselbe nehmen. Und von diesem Grund viele eine Zeit, so vielleicht, viele haben gesehen, die Reiki-Meister, Meisterinnen, alles sind Heilerin geworden. Eine Zeit, ich habe gesehen, die Patienten sind weniger als Heiler. Alle sind heilen, jeder heilen. Was magst du im Meditationraum? Jeder mag Heilung. Was magst du? Ja, ich will heilen. Wir müssen heilen. Und du kannst heilen. So nur Gott kann heilen. Und wenn in diesem Bewusstsein nichts machen, dann die Menschen selber nimmt die Karma und selber geht kaputt. Viel Energie. Und wenn nichts meditieren, dann mehr Probleme kommt. Von diesem Grund, Rückführung, gut, wann, bisschen Hilfe, andere, aber das ist Prinzip, das ist nicht so gut richtig. Nächste Frage. Ja. Ja, Sache ist, man meditieren, sowieso ein bisschen mehr Toleranz kommt. So, man muss auch denken, auf die Straße so viele Hunde, magst. Oder einmal beißen. Man geht nicht zu beißen zu diesem Hund, oder? Ja, wenn ein Hund beißt zu dir, du kannst einen kicken vielleicht, aber kann nicht beißen, oder? Aber weil du meditieren dann tolerant kommt, das ist ein Hund, eine Tiere,
habe keine Ahnung. Selber habe Angst und habe gebissen. Aber trotzdem eine gute Gedanken von einem Hund geben, dann geht. Aber die menschlichen Hunde sind noch schwer. Eigenes Problem. Und so dort ist, Beste ist in Gottes Hand lassen. Du gibst, dort ist die menschliche Qualität, ist eine sehr göttliche Eigenschaft von Mann. Ignorieren und denken, dass was macht, hat keine Ahnung. Von diesem Grund verletzt zu mir. Das ist eine Sache. Und auch, das ist ein Beispiel, Christus. Bei den Crucifixion habe gebracht. Dann Christus hat gesagt, was diese Leute macht, ich habe keine Ahnung. Oder was die ähnliche Wort gesagt. Und so, das ist dann für einen göttlichen Menschen oder wer spirituelle Menschen oder meditieren, so nehmen. Wie du emotional reagiert oder nimmst. Wann das ist egal für mich, was sagst ihm. Das ist ein Hund, machst du auf die Straße und ich sollte nicht reagieren. Und weil er verletzt, wenn seine Tendenz ist verletzt, dann er selber leiden. Du brauchst gar nicht reagieren. So unser geistiger Zustand ist emotional, manchmal, ich habe gesagt, unser Geist ist so wie ein Wetter, manchmal sehr verletzt, wenn eine gute Laune ist da, wenn Leute sagen, so stark nichts reagiert. Aber wenn eine schlechte Laune, eine schlechte Nachrichten vorher gekommen, dann mehr das reagiert. Und so, der geistige Zustand ist so wie ein Mann, habe 4 Söhne. Ein ist Alkoholiker. Ein ist drogensüchtig, andere ist normal und andere ist die spinnt. Das ist die manchmal geistige Zustand. Vater hat gestorben. Alkoholiker sagt, oh, er ist alt geworden und muss gestorben und so. Er hat viel Schwierigkeiten gemacht und so. Drogensüchtig, ein bisschen mehr Philosoph geworden. Ja, er ist alt geworden, aber trotzdem ein bisschen mehr, ein paar Jahre bleibst, das ist okay und so. Und die Spinne, verrückt, er lacht, mein Vater ist gestorben. Mein Vater ist gestorben. Und der Normale, er weint. Oh, mein Vater ist gestorben. So manchmal die geistige Reaktion ist so. Manchmal Leute reagieren ein bisschen stark und diese Sache. Da ist 2 Prinzipien, man muss folgen. Da ich lasse alles in Atmas Hand. Egal was Leute machen. Wenn jede machen und probieren zu verletzen für ein paar Leute. Wenn ich bin sehr emotional, dann jede Schritt ich dann verletzt. So wie viel Mal in meinem Leben ich sollte verletzen. So nur ich verloren meine Kraft, meine Energie und alle diese Sachen. So besser ignorieren. Und man kann ignorieren besser, wenn man meditieren. Tolerant, mehr kommt tolerant. Okay? Nächste Frage. Ja. First one was 27th of August 1982. Dann Dhirananda hat die Nirvikalpa Samadhi gekriegt. Das ist ein sehr größte glückliches Tag in dem Leben. Und zweite ist Donnerstag. Da diese Satyadevji, mein Guru vom letzten Inkarnation,
Er ist ein sehr hochentwickelte Person. So wie Babaji, sagt nicht, wer wäre sein Guru und wie, wo. Manchmal nur Leute weiß, dass in ein Krematorium in der Nacht gegangen und mit einem alten Mann getroffen. Aber wer ist diese Person, so hat nie gesagt. Und wenn jemand fragt, dann sagt, diese Neugierigkeit ist nicht so gut. Was ich sage, nichts von mir selbst, die sollten nichts fragen. Nur Meditation oder diese Sache, spirituelle Richtung kann fragen. Aber diese Sache will ich nicht so viel. So, wir haben eine innerliche Kontakt, Verbindung vom Astro-Level und manchmal vorher, jetzt ist nicht mehr, eine Sloka, immer ich denke, diese Sloka kommt nicht. Ich habe gelesen, das Bär in meinem Kopf und kommt nicht. Und dann plötzlich, hat eine wunderschöne Lachen und eine besondere Art zu sprechen. Immer hat eine Mudra in die Hand ist da. Mudra, immer die macht keine Sorgen. So sein Bild auch, wenn man sehen, eine Mudra ist da. Swastik Mudra heißt. Da alles in Ordnung und lacht. Und dann sagt, vergiss dieses Sloka. Und Erinnerung habe gegeben. Oder Passage, die Meditation, die Anfang, der nichts mehr so geht und dann genau sagt oder zeigt. Das ist ein paar Mal passiert. Also das ist ein Kontakt. Und Donnerstag in der Meditation, ich meditiere plötzlich diese Lach und vorne setzen. Genau. Und lachen und guckst. So ich war sehr glücklich und ich habe gebeugt. Dann habe ich gesagt, ich möchte zu dir einen Namen geben. Dann habe ich gesagt, ja. Ja, ich möchte einen Namen geben zu dir. Einen Titel. Einen Titel. Ich brauche. Ja, brauche oder nicht. Das ist dein Charakter und du musst nehmen, was du gibst mir, alles ich nehme. Wenn ein schlechter Name oder ein guter Name, das ist egal. Dann hat gesagt, dass in der Welt viele spirituelle Titel gibt. So wie sein Titel ist auch eine besondere Brahmarshi. Brahmarshi Satyadev. Brahmarshi as the Rishi from the Brahm, wer habe Brahma Gyana. Eine Rishi mit Brahma Gyana. Also Brahmarshi. Und so dieser Titel ist selten. Ich denke, hat gekriegt diesen Titel Brahmarshi. Und dann nachher viele haben imitiert und haben diesen Titel genommen. Aber richtig Brahmarshi-Titel hat gekriegt und dann gibt es viele Paramahansa. In diesem Moment Paramahansa ist viel, aber überall. Und Paramahansa ist auch eine sehr hochentwickelte Titel. Paramahansa ist auch ein Supreme Swan. Hamsa ist Swan. Und Hamsa bedeutet, Swan oder alle diese Familie bleibt in dem Wasser, aber Wasser kann nichts nass machen. Das ist eine Qualität für einen Schwan. Zweite Qualität für einen Schwan ist, wenn man 1 Liter Milch geben zu einem Schwan und nimmt nur die Creme, Wasser bleiben. Das ist der einzige, der Schwan kann machen diese Sache. Andere Tiere kann nicht. Die Milch trinken und nur Creme nehmen und das Wasser bleiben, das nur Schwan kann machen. Und gibt viele auch andere Wasservögel, was auch nichts nass machen, aber so lang, so wie ein Schwan bleibst, so nicht. Und ein Mann
wer bleibst in dieser Welt, materiellen Welt, ohne Verhaftung, so wie ein Schwan, das ist in materiellen Welt, aber Wasser kann nichts nass machen zu ihm. Das ist nicht verhaftet. Dann kriegt den Paramahansa-Titel. Und Paramahansa Yogananda Ji, wir haben gehört von meinem Guru, Swami Hariharananda Ji, that we Paramahansa Yogananda Ji have gekriegt diesen Titel vom Sri Yukteswar Ji. Einmal, Paramahansa Yogananda Ji war nicht so alt diese Zeit und lädt Kriya sehr lang und hat nie gefragt von der Erlaubnis und diese Sache. Einfach vierte Kriya gekriegt und hat nicht gewartet, die Guru gib mir Erlaubnis oder nicht. Lehrt in die Studenten in die College Bekannte und so die Kriya. Und Yukteswar Ji trotzdem hat erlaubt, dass habe einen Justen, kann lehren. Ist ein Lehrer, born Lehrer. So, ein Tag beide möchten gehen in eine Reise, wo beide möchten. Und Sri Yukteswar Ji immer sehr pünktlich, sehr disziplinierter Mann. Sein jedes Wort, jedes Lachen habe eine Grenze. Sehr disziplinierter Mann. Und Mutter ist eine sehr starke Persönlichkeit. So, in einer ersten Klasse in Srirampur, Bahnhof, hat gewartet von Paramahansa Yogananda Ji, kommt nicht. Dann hat in die erste Klasse, in die Compartment, stehen. In der Eingang, die Türe dort und wartet, von wann kommt die Paramahansa Yogananda Ji. Vielleicht 1 Minute vor dem Zug fahren, hat gekommen. 3, 4 Mädchen mit. Und im Moment, Yukteswar Ji hat gesehen, ist sehr diszipliniert und sehr in diese Richtung, ist, was sagen, streng. Wir haben keine diese festgemacht, bringt 3, 4 Mädchen mit und kommt in diese Reise mit 3, 4 Mädchen mit. Und war böse geworden. Sofort habe ich gegangen und habe gesetzt in seinen Platz. Kein anderer Mensch in die erste Klasse. Und Paramahansa Yogananda Ji vom unten sagt, Mädchen, komm, aufstehen, einsteigen, einsteigen. Wir sind ein bisschen spät, einsteigen. Und alle einsteigen. Dann Yukteswar Ji einmal guckt zu ihm und so. Und ein paar Worte vielleicht, hat gesagt, sehr lang gewartet und so. Ja, okay. Dann Paramahansa Yogananda Ji, Zug habe gefahrt. Dann hat gesagt, oh meine Mädchen, alle gib ein bisschen Massage zu meinem Guru. Ich brauche keine Massage. Dann hat gegangen in die Bank. Das unter die zweite Bank oben und liegen. Oh mein Mädchen, mein Guru möchte nichts, so gib mir alle Massage. Und Yukteswar Ji, andere Richtung gucken und setzen. Sehr böse geworden. Und dann liegen und die Mädchen, 3, 4 schöne Mädchen, massieren. Und ein paar Sekunden und schnarchen. Wenn schnarchen, dann Yukteswar Ji ein bisschen lachen. Welcher ein Mann ist, das ist so, schöne Mädchen sind da und massieren, hat keine Reaktion, total weg und schnarchen. Dann nachher hat ein bisschen gelacht und so und habe gesagt, von heute, ich möchte dir geben einen Titel. Ja, warum du gibst, dann ich nehme. Ja, von heute, du bist Paramahansa. Ja, denkst du? Ja,
Vom heute du bist Paramahansa. Und so von dieser Zeit er habe gekriegt diesen Titel Paramahansa. Heute viele Menschen denken, wenn orangen Kleider tragen, dann ich kann Paramahansa sein. Aber das ist nicht so. Das ist bei meinen Buddha-Schülern auch habe gemacht so. So egal, das ist die Grund, dass mein zweite glücklichste Tage in meinem Leben, viele glückliche Tage gehabt in menschliches Leben. Das ist nicht die Frage, aber ein extrem glücklichster Tag, diese 2 Tage. Okay? So, nächste Frage. Ja. Für spirituelle Entwicklung. Das spirituelle Entwicklung, das sage ich nicht. Das so viele Jahre dann nicht, denn man sollte nichts sagen. Wenn die Leute hören, ob 5 Jahre, ich bin ganz Samadhi gehen und so, dann vielleicht gar nichts meditieren und dann 10 Jahre brauchen oder 15 Jahre oder ganze Inkarnation. So ich sage nicht die Zeit. Ich sage spirituelle Möglichkeit. Das ist die Planetenkonstellation sagst. Auch in kosmischer Astrologie, wer hat meditiert in letzter Inkarnation und auch in dieser Inkarnation, wie ist die Möglichkeit. Das ich schreibe, aber wie viele Jahre oder so, nur sage ich, dass das ist eine Zeit, wo spirituelle Entwicklung Möglichkeit ist da. Generell 2 Planeten gibt die starke spirituelle Entwicklung. Erste ist die Jupiter und andere ist in indischer Astrologie Drachenswans. Drachenswans, die aufsteigende Mondknoten. Drachenswans, andere Richtung ist deine Dämon, Rahu und Ketu, beide. Aber in spirituelle Richtung, diese Drachenswans waren gute Position, sehr starke spirituelle Entwicklung und auch Intuition und diese Dinge gibt. Noch ein Planet habe auch Einfluss, das ist die Saturn. Saturn paar Häuser gibt die gute spirituelle Entwicklung. Dann gibt die spirituelle Entwicklung, wann Mond ist eine gute Kombination mit Jupiter. Auch eine Möglichkeit, sehr viel spirituelle Reise und so, meisten Reise gibt die Mond. Und so, das ist die Pilgerreise und diese Dinge. Mond habe einen Einfluss und wenn Jupiter ist da, dann eine starke Möglichkeit für spirituelle Entwicklung. Aber ich schreibe nie genau die Termin, die Zeit. Wie viele Jahre brauchen, so, das ist, man kann nicht sagen. So, das ist ein bisschen 60% eigenes Karma, 40% eigenes Karma ist auch dort. So, wenn jemand ein bisschen mehr motivieren und mehr regelmäßig, mehr intensiv machen, dann vielleicht, er braucht nicht so lang. Und wenn jemand weiß, oh, ich habe in dieser Zeit große spirituelle Entwicklung, Dhiranandaji habe geschrieben, so ich brauche nicht so viel meditieren und so. Und dann automatisch geht es spät. Das war nicht die Frage, also das war nicht der Grund, sondern eben die Geduld dann auch. Ja, ich muss Geduld haben und in diese Richtung auch nichts erwarten. In Atmas Hand, in Gottes Hand bleiben. Wann du gibst, ich akzeptiere. Nächste Frage. Ja. Dhirananda ist ein kleines Kind. Dhirananda wäre auch nicht ewig in dieser Welt. So in dieser Zeit, woher haben gekriegt die Leute Hilfe?
So Atma, Gott ist da. Wenn man so akzeptieren, Gott, Atma schicken immer und Hilfe. Aber in spirituelle Richtung eine Verbindung bleiben mit den Lehrer. Das ist die Besondere, wir haben zweite Kriya gekriegt, dann eine Verbindung kommt und wenn diese Vertrauen haben, dann auch in die Meditation bis heute, wie ich kriegst auch dieser Moment, ich habe auch keine richtige Guru, wer kann führen mich, aber man braucht immer Guru zu lernen. Immer die Gesellschaft von dem Guru, immer kann lernen. Aber dieser Teil, ich habe auch keine Probleme. Ich weiß es, dass was ist richtig für mich, das Atma gibt diese Anweisungen durch Shatyadev oder durch andere Möglichkeiten. Eigenes Meditation kommt paar Sachen. Manchmal kommt von einem Buch lesen und ich kriege Antwort und alle diese von dem Unterbewusstsein kann finden. Ich habe dieses Vertrauen auch darin, aber ich denke, gerade die kosmische Astrologie ist so kompliziert. Nein, kosmische Astrologie man so kann nicht so lernen. Das meine ich und die ist doch, das ist doch, also das wäre doch unheimlich schade, wenn die in dieser Welt nicht mehr, es gibt ja kaum welche, die diese Richtung beherrschen. Ja, weil die kosmische Astrologie generell die Basis ist die indische Astrologie. Ja. Kosmische Astrologie ist mehr Weisheit ist da dort. Und dort ist, weil du kosmische Astrologie gibt kein Buch. Das ist nur, ich habe nichts anderes gehört in der Kriya-Tradition. Ich weiß es, Lady Moshe hat Ahnung, auch Yukteswar Ji war so ein Meister in kosmischer Astrologie. Paramahansa Yogananda Ji war nichts interessiert mit Astrologie. Aber nachher, hat geglaubt. Anfang, hat auch nichts geglaubt. Und ich wäre auch in Astrologie in diese Richtung nichts geglaubt, Anfang viel Spaß gemacht und diese Dinge. Aber dann nachher, ich habe gesehen, dass richtig da ist Weisheit oder diese astrologische Sache kommen nicht von einer Inkarnation. Ich auch frühere Inkarnation habe gemacht, aber eine Zeit kommt, wie es so Abstand oder so kommt. Und das ist eine Geschwindigkeit, und dann kommt die mehr Interesse. Und so, wann brauchen, kommt eine Person. Oder wenn man gut meditieren in Kriya und so, kommt automatisch. Die viele Sachen, eine Lehrer in diese Richtung, wir haben keine so motivieren zu Astrologie lernen vom Guru. Das ist, gibt die spirituelle Erziehung und so. Aber die paar Sachen, gibt ein Fundament. Und dann vom Meditation alle diese Wissen kommt. Oh, das ist dies, das ist dies, das ist dies. Und mein Lehrer, Swami Hariharananda Ji, have nichts gegeben direkt mir die kosmische astrologische Richtung. Was hat gegeben, war sehr zufrieden mit mir und hat ein Buch, Diary und dort viele Dinge hat geschrieben dort. So generell gibt nichts diese Diary immer bei ihm in eine Tasche ist da und dort versteckt. Einmal generell ich habe gemassiert nach dem Mittagessen, ich massiert und dann ein bisschen schlafen, 10-15 Minuten. So einen Tag, ich habe gemacht in Kalkutta und dann hat diese Diary gegeben zu mir und habe gesagt, lesen gut, was richtig nimmt von dort. Und dann von diese, ich habe gesehen, viele, die nur ein Buchstaben. Gar nichts verstehen. Dann alle genau kopieren. Wie hat alles gemacht, ich habe kopiert, diese Worte und dann nachher meditieren. Und alles gekommen.
This is this, this is this, this is this, this is this. Alle Monat, Planeten, Sternen und alles ist in unserer Wirbelsäule gibt. Das ist die kosmische und viele andere Sachen. So kommt. Das ist ich habe immer gesagt, Gott hat gegeben zu allen Menschen alles, was er selber weiß. Er hat gegeben alles, was er weiß. Er hat gegeben alles zu Menschen. Und das ist alles versteckt in dem Gehirn. Man muss meditieren. Ohne Meditation keine Chance. Dann du kannst finden dort alle Fragen, Antworten, alle Informationen. Er hat gegeben. Und dann hat er geschickt in diese Welt. So muss meditieren. Man meditieren und dann in diese Richtung, man du einmal in Unterbewusstsein eine Verbindung kommt, gute Verbindung, dann wenn du denkst, oh, ich möchte diese Antwort haben, sofort das Unterbewusstsein aktiv geworden. So wie Privatsekretär, zack, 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 wegen die alle Informationen. Eine besondere Sache, diese Unterbewusstsein im Menschlichen. So manchmal, ich habe gegeben die paar Beispiele. Was du siehst, eine sehr große Mann oder kleine Mann, genau die Kontra zeigst du dir. Du siehst hier, dieser kleine Mann, eine große Mann, du hast gesehen in diese Orte. Genau in diese Orte und alle Informationen geben. Pro und Contra. Das ist interessant. So, das Unterbewusstsein, alles aufnehmen in Menschen. Wenn man meditieren, dann Möglichkeit, dass dieses Unterbewusstsein richtig funktioniert. Dass er ist trainiert und macht alles seine Arbeit. So, vor diesem Grund ist die paar Menschen hochspirituelle Entwicklung gemacht. Unterbewusstsein ist auch so schnell funktioniert. So Beispiel Swami Vivekananda Ji. Swami Vivekananda Ji, egal welche Buch ist dies. Einmal er macht und er weiß, was ist der Inhalt in das Buch alles. Genau. So generell Menschen denken, oh, this is eine Miracle. Wunder. Aber das ist kein Miracle. Das ist die Menschen haben alle diese Möglichkeiten und Gott hat gegeben diese Möglichkeit. Gott selber hat auch viele in diese Richtung Möglichkeiten. So menschliches Leben ist ein Wunder. So viele Möglichkeiten. Meisten Menschen weiß es nicht das. Was versteckt in mir, meisten Menschen weiß es nicht das. Und das ist die Schade. Beim Meditieren langsam kommen raus. Und das ist so viele Sachen, in einer Inkarnation, alle kann nichts kommen raus. So viele Dinge, so eine Weisheit, so man braucht ein paar Inkarnationen, dass alle Wissen kommt. Und in diese Richtung, von meinem Leben, ich kann ein Ding sagen, dass in diese Richtung, ich bin ein bisschen faul, dass so viele Buch lesen und alles in den Kopf nehmen und so, nein. Ich habe nie in meinem Leben, in meinem Studium in der Schule, mehr als eine halbe Stunde ich habe gelesen, Hausarbeit gemacht. Und immer mein Vater war ein bisschen skeptisch. Er selber hat Gesetze mit mir und so. Und immer denken, ich gehe nicht durch. Aber ich habe gegangen durch, nicht die erste oder zweite Titel, aber ich habe gegangen durch. So mein Lehrer in der Schule auch hat gesagt, du kannst ein bisschen mehr konzentrieren, du kannst in die erste, zweite und was machen, ich bin erste geworden oder vierte. Egal. Und diese Zeit mein Fußball, Sport,
nicht so viel Zeit zu so viel. Aber diese Vision, man meditieren bis heute so viele Shloka, vielleicht einmal ich habe gelesen. Alle diese Shloka, woher kommt vom Innere? Und auch, ich habe studiert Sanskrit bis Klasse 8. 5. Klasse, wir fangen an Sanskrit. Und bis 8. Klasse, ich habe Sanskrit studieren, nichts mehr. Aber bis heute, das bisschen Vorteil ist da, das Bengali und Sanskrit sowie Latein ist oder andere, diese Sprache. So, ich habe gekommen vom Lateinisch oder vom Sanskrit gekommen, aber trotzdem viele Dinge durch Meditation kommen. Namenbedeutung. So manchmal, Sanskrit ist eine Sprache, dein Name oder ein Wort ohne Bedeutung gibt nichts. So Beispiel, Name vom Krishna ist Gopal. Gopal. Namen von dieser Gopal, normal Bedeutung ist eine Cowboy. Wer die Kuh nimmt, milken und geht draußen, das ist Gopal. Aber nicht nur. In Sanskrit, Go heißt Zunge. Wer kontrolliert die Zunge, er ist Gopal. Vom 6. Kirche, Atma kontrolliert. Und Atma, Krishna, Christus, selbe alles. Und so, von diesem Grund, Krishna, sein Name ist Gopal. Gokul. Gokul bedeutet, wo die Kuh steht, in einem Stall, Kuhstall, oder Gokul gibt einen Ort, wo Krishna war König. Aber Gokul, Zunge, wo ist die Ufer von der Zunge? Da ist die Gokul. So, diese Sache ist interessant und nachher, niemand hat erklärt zu mir, aber dann ich habe gesagt, oh, this is this. 6. Kirche alles. Das ist genauso die Jamaloka. Jamaloka, das ist auch, niemand hat Atma hat gesagt, aber keine so direkt von der Lehrer, ich habe nichts gelernt. Eine Schatten bisschen wird da, das Nachenzentrum Yudhishthira. Die Wortbedeutung Yudhishthira, wer ist ruhig im Kriegfeld. Aber das bringt nicht so viel. Dann ich habe gegangen tief, Yudhishthira ist der Sohn vom Jama. Jama hat gegeben Segen zu Kunti, seine Mutter, und das ist kein Sexualverkehr. Yudhishthira hat geboren. Und er ist sehr disziplinierter Mann. In seinem Leben, er hat keine einzige Lie. He didn't lie. Lüge. Er hat nichts gelügt. Und von diesem Grund, Krishna hat ein bisschen Probleme. Wann im Kriegfeld, Dronacharya war die Waffenguru von der Kaurav-Seite. Er ist sehr stark, kann schießen die Pfeile und auch für den Krieg Expert. Und solange er ist da, niemand kann gewinnen gegen ihn. Und so Krishna hat gesagt, Arjuna, schieß ihm. Arjuna sagt, nein, ich mache nichts. Er ist mein Guru und warum ich schieße zu ihm und so. Aber wenn du nicht schießen, er tötet zu dir. Okay, wenn Guru tötet zu mir, das ist okay. Und dann Krishna ein bisschen paar starke Worte gesagt. Aber du bist ein so Philosoph geworden.
so gestorben und so, dann warum du hast gekommen in den Kriegfeld? Geh mal, weg. Und dann habe gezeigt, der Krishna, ist die göttliche Teil, Gottheit. Hat so gemacht, dann sehen, dass die Dronacharya sind hier, eine Cobra, Schlange ist da. Dann hat gesagt, jetzt, was machst du? Siehst du, jetzt die Cobra beißt zu deinem Guru und was machst du jetzt? Dann sofort genommen Pfeil und schießen zu dieser Cobra. Aber das wäre ein Delusion. Eine Illusion. Eine Vorstellung. Täuschung. Dann habe ich getötet. Aber vorher, hat nicht aufgehört, vor diesem Grund, habe gesagt, ein Wort, Ashwatthama Hato Iti. Ashwatthama ist sein Sohn. Und weiß es, dass hat gekriegt einen Segen von Gott, dass sein Sohn will bleiben in dieser Welt ewig. Niemand kann töten zu ihm. Aber in diesem Kriegfeld, ein Elefant, sein Name wäre auch Ashwatthama. Und dieser Elefant ist gestorben. Dann Krishna hat gesagt, sagst du ihm, der Ashwatthama ist gestorben. Ein paar Leute, oh, Ashwatthama ist gestorben, aber haben nie gesagt, genau der Wert dieser Ashwatthama. Und Dronacharya hat nicht geglaubt. Weiß, dass sein Sohn ist unsterblich und so nichts reagiert. Dann langsam viele Leute werden, dann hat einen Konflikt gekommen. Dann hat gesagt, ich glaube niemand, wenn Yudhishthir sagt das, dann ich glaube. Wenn dieser Yudhishthir sagt zu mir, dass ja, Ashwatthama ist gestorben, dann ich akzeptiere. Dann Krishna hat gesagt, Yudhishthir, sagst du? Nein, ich kann nicht lügen. Sein Sohn ist gestorben. Dann lange Zeit, hat gebetet, Yudhishthir höre nichts. Und die Dronacharya viele Soldaten kaputt gemacht. Dann Krishna hat gesagt, okay, dann ein kleiner Trick, ich sage, dann du bist nicht lügst, du sagst die Wahrheit. Ja, was? Du sagst ein bisschen laut, Ashwatthama Hata Iti Gaja. Iti Gaja bedeutet der Elefant. Dieses letzte Wort ein bisschen leiser sagst. Anfang war auch nicht einverstanden, aber habe gesagt, dann habe ich gesagt, Ashwatthama Hata Iti Gaja. Und dann hat aufhören vom Krieg und dann Arjuna hat geschießen. Das war sein Wunsch auch, dass von Arjuna Toten zu ihm in seiner Hand möchte gestorben. So wie Bhishma auch. Ja, was wäre deine Frage? You are not only the victim. All are the victims like this. This is our sadhana, this is our work. In this material world, we have to go through so many things, confrontation. This is the admixture of opposite. When you are going, many principle you have to change or you will have to accept, also you have to adjust. And so this is our sadhana. You will have to remain, you will have to make all your duties, worldly duties. At the same time, you mix with Atma all.
So, what is perfect and not perfect, this is you are not to think. Only in this action, this is no matter it is political or material or spiritual action. Just you as first concentrate on Atma, give in his hand. This is Kriya. Iksagik, this is the problem for ye dimension. Spirituelle und in materiellen Welt, wann wir meditieren, auch viele Störung kommt. Aber das ist die geistige Ebene, viele falsche Gedanken und diese Sache kommt. Aber in der materiellen Welt, unsere Sinneorgane sind beschäftigt in der materiellen Sache. Und dann nochmal in die Atma, eine geistige Sache, dass wir muss im konzentrieren und Einheit spüren. Anfang, das ist schwer. Warum? Das ist Ungewohnheit. So langsam, man muss die Gewohnheit machen. Und das ist keine Druck, langsam. Ich habe gesagt, dass jeder muss nach dem Kriya in tägliches Leben diese Verbindung halten. Mit zweiblättiger Lotus eine Verbindung. This is you are also making. You have one handy? Yeah? You have one handy telephone, mobile? Yes. And so, how many contact you have? With how many people? Your colleague, then your wife, your children? Huh? Also many other. Huh? You have contact and the telephone number. And so you have always some contact is there. I don't know, maybe with your wife or with your children. That you are little bit in your working place, that there is always, it is very comfortable when there is some connection is there. If some emergency things happens, that your wife can tell you. So this the Verbindung is there. So you have made it, and other interest is there also. So exactly like this, if you have the interest that Atma is not only my spiritual guide, but Atma is also my best advisor, Berater, in alle Richtungen. When you accept this, then also you keep connection with him without telephone cost and loss. You are not to think so how much you have to pay the bill, because it is, you can always get the contact and advice from him without cost. So it is only habit. First you have to make this habit. Meditation also. Then slowly you can see, and also some process is there. You have to think little bit at night that which things make the disconnection with Atma, which thought, which problems, that you have to rectify. Man muss denken in der Nachtweste, dass heute ganze Zeit welche Gedanken habe gestört zu mir, diese Einheit zu halten. Welche Gedanken oder welche Situation und so, dann man muss probieren zu reparieren. Das ist auch ein Prozess. Und diese Gedanken haben noch einen anderen Vorteil. Das ist eine gute Sache für die Gehirnzellen. Kommt nichts mehr Rost im Gehirn. Kann schleifen. Jeden Tag liegen, vor 15 Minuten denken vom Morgen, was ich habe gemacht. Okay?
motivation and habit. These two things man needs. Gewohnheit, Motivation. Nächste Frage. Letzte Frage. Ja. Heiliger Geist. Heiliger Geist ist die, man kann sagen, alle diese menschliche Teil. Aber das ist die verkörperte Seele. Atma, wann im Körper. Wenn Atma in einem Körper, egal welcher Körper, steht, dann heißt Heiliger Geist. Dass in einer Seite die heilige Zustand ist da bei Atma, aber auf der anderen Seite ist in einem Käfig. So wie einen menschlichen Körper oder ein tierischen Körper und so. Und von diese drei Aspekte von Gott. Als Heiliger Geist alle erfüllen. Die Beispiel, eine Gedanken kommt. So Beispiel, ich habe Durst. Dieses Gefühl kommt vom Vater, Schöpfer. Erhalter hat gehalten diese Gedanken. Dass ich habe Durst, ich muss ein bisschen was trinken. Und dann durch Heiligen Geist, durch diese Form, wir sprechen, wann immer wir sehen, dann bitte gib mir ein Glas Wasser. Dann Wasser habe ich gebracht und wir trinken und dann die Durst ist abgelöst. Und so, das ist der Aspekt, so funktioniert und das ist der Heilige Geist, die Arbeit vom Heiligen Geist. Okay? Letzte Frage. Ja, aber die Arjuna haben geschießen. Das ist die Schießen bedeutet Atem. Und das ist die Arjuna ohne Nabelzentrum geht nicht. Und die Atem hat gemacht ihm die Geistig. Er hat Angst zu meditieren. Er wäre ein guter Schießer. Er kann gut Atemübungen machen und alle diese Sachen. Aber er hat immer keine Interesse für die spirituelle Richtung. Und das ist die, paar Leute haben die Möglichkeit, aber kommen nicht in diese Richtung. Er geht in Computertechnologie oder in Engineering und diese Sache, dass die Meister geworden. Er hat das Talent von jeder Richtung gehen, auch in spirituelle Richtung, aber er geht nicht. Und von diesem Grund, das ist die metaphysische Bedeutung, das ist die Dronacharya ist ein Teil von unserer geistigen Propensity. Brittis. Und diese Brittis muss töten. Ohne spirituelle Entwicklung ist nichts möglich. So, wir gehen jetzt innere